Am 1. Mai würden wir gerne hinaus in die Natur. Manche tanzen in den Mai hinein, andere wollen vielleicht demonstrieren, aber es geht in diesem Jahr alles nicht. Bei manchen kommen die Zweifel und genau diese Zweifel werden in der Losung für heute aufgenommen. Ist denn die Hand des Herrn zu kurz? Also die Frage: Ist Gott ohnmächtig? Sind wir allem ohnmächtig ausgeliefert, weil Gott zu schwach ist, so wie wir? Diese Frage beschäftigt uns Menschen von Anfang an. Jesus sieht die Seinen an. In der Bergpredigt fragt er sie, erzählt es ihnen. Schaut die Lilien auf dem Feld an, wie sie wachsen. Sie arbeiten nicht, auch spinnen sie nicht. Ich sage euch, dass auch Salomo in aller seiner Herrlichkeit nicht gekleidet gewesen ist wie eine von ihnen. Darum sollt ihr nicht sorgen und sagen: Was werden wir essen? Was werden wir trinken? Womit werden wir uns kleiden? Wenn Gott sich um die Vögel unter dem Himmel, um die Lilien auf dem Felde kümmert, dann doch erst recht um uns. Aber was uns schwer fällt, wir würden gerne wissen, was morgen ist und nächste Woche und im nächsten Monat. Wir müssen aber lernen, von Tag zu Tag zu leben, von Tag zu Tag darauf zu vertrauen, Gott gibt uns auch heute, was wir zum Leben brauchen, und morgen wird er es auch geben und übermorgen auch. Wir müssen lernen, loszulassen und zu vertrauen. Eine schwierige Aufgabe, aber seht die Vögel unter dem Himmel, seht die Lilien auf dem Felde. Gott hat euch doch mindestens genauso lieb. Amen. Wie lieblich ist der Maien aus lauter Gottes Güte, dass sich die Menschen freuen, weil alles grünt und blüht. Die Tiere sieht man jetzt springen mit Lust auf grüner Weid. Die Vöglein hört man singen, die loben Gott mit Freude. Gaben dein, die blüht zur Frucht vermehre, lass sie ersprießlich sein.
Es steht in deinen Händen, dein Macht und Güte ist groß. Drum wollst du von uns wenden, Mehl, Tau, Frost, Treif und Schloss. Herr, lass die Sonne blicken ins finstre Herze mein, damit sich's möge schicken, fröhlich im Geist zu sein. Die größte Lust zu haben, allein an deinem Wort, das mich im Kreuz kann laben und weist des Himmels fort. Mein Arbeit will vollbringen zu Lob dem Namen dein, und lass mir wohl gelingen, im Geist fruchtbar zu sein. Die Blümlein lass aufgehen, von Tugend mancherlei, damit ich mög bestehen und nicht verwerflich sei. Gott, Schöpfer des Alls, aus deiner Liebe kommt unsere Welt. Wir bestaunen dein Werk und loben dich. Gut, sehr gut ist, was du geschaffen hast. Mach uns zu treuen und sorgsamen Verwaltern deiner Erde, dass wir aufhören, sie zu schänden und auszubeuten. Erhalte uns die Freude an der Natur und die Ehrfurcht vor dem Leben. Gib, dass wir nichts tun, was deiner Schöpfung schadet. Hilf uns, barmherzig zu sein mit allen Kreaturen, die mit uns auf deine Erlösung warten. Wir sind ja auch von der Erde genommen und danken dir jeden Atemzug. Segne uns, dass auch Kinder und Kindeskinder mit all deinen Geschöpfen diese Erde bewohnen können. Mit dem Hauch deines Geistes willst du die Welt erneuern. Wir preisen dich dafür und hoffen auf dich. Amen.